Hallo und willkommen zurück zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Wir spielen wieder Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Wieso spreche ich jetzt aber Hochdeutsch? Sonst war doch alles immer auf Schweizerdeutsch. Ja, ganz einfacher Grund. Und zwar beim anderen Video hat ein Abonnent gesagt, ich soll doch diese Serie auf Hochdeutsch machen. Und deswegen ist diese Folge jetzt mal auf Hochdeutsch. Ihr könnt jedoch abstimmen mit einem Kommentar unten zu diesem Video, ob diese Serie auf Hochdeutsch oder auf Schweizerdeutsch weitergeführt werden soll. Dazu einfach unten in die Kommentare hinschreiben: #CH für Schweiz oder #DE für Hochdeutsch. Also, es liegt an euch, in welcher Sprache diese Serie hier weitergeführt wird. So, jetzt aber genug davon. Fangen wir an mit dieser Folge hier. Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen Rio 2016. Und hier reden wir zuerst mal mit einem, und das ist die Russische Föderation, der Little Red. Russland erstreckt sich über zwei Kontinente und ist das größte Land der Welt. Dort gelten 11 Zeitzonen und zwischen den West- und Ostgrenzen sind 10 Stunden Zeitverschiebung. Wenn man also aus Kaliningrad einen Bekannten in Kamtschatka, oh mein Gott, anruft, muss man gut überlegen, ob man guten Morgen oder guten Abend sagt. Okay, also ich habe ja gewusst, dass Russland so extrem groß ist, dass das größte Land ist, aber dass es gerade so heftig ist mit der Zeitzone, ist schon heftig. Aber jetzt gehen wir hier zum Turniertor. Und natürlich haben wir wieder unseren blauen Toad. Jetzt ist zum nächsten Turnier. Springt dir da etwas ins Auge, worauf du Lust hast? Ja, und wir haben wir Fußball, Beachvolleyball und wieder das Rugby. Turnier. Ah, beim vorletzten Mal wurde ja gewöhnt, also habe ich ja abstimmen lassen, ob Fußball oder Rugby. Und da hat es für Fußball eine Stimme gegeben und für Rugby eine Stimme. Und ja, jetzt machen wir einfach das erste hier, das Fußball. Also Fußball. Da sind wir beim Fußball. Wie es aussieht anhand von der Flaggen im Hintergrund, spielt die Schweiz gegen die Ukraine. Match dauert 2 Minuten. Fangen wir an. Und Team Wanderer 95, oh mein Gott, die haben wieder coole Kleidung. Wir einfach so irgendwas, das Team Wi-Fi. Aber egal, wir starten, da können wir irgendwelche Formationen, aber scheiß darauf. Wir sind ja mit meinem Figur hier im Sturm und jetzt geht es los. So, können wir da auch irgendetwas machen? Was muss man da genau spielen? Ich weiß es nicht. Okay, da gibt es auch solche Sachen und einfach mal schießen. Und der Schuss wird gehalten, aber wir können da reingehen. Oh mein Gott. Komm, geh rein. Jawohl, wir haben wieder den Ball. Jawohl, und jetzt schieß, mach das Tor. Jawohl, 1:0. Sehr schön, perfekt. Und ich habe natürlich zwei Frauen im Team wegen der Gleichberechtigung. Und auch die Frau, die erzielt hier das 1:0. Pass rüber, sehr schön. Pass zurück, jawohl. Zack, rüber passen, jawohl. Wieder Pass und jetzt Schuss, Tor! Jawohl! Hier haben wir das 2:0 von meinem Charakter, von Wi-Fi selber, das 2:0. Was für eine Passstaffette und was für ein Abschluss hier. Oh, man ist in der Nachspielzeit. Komm schon, komm schon. Oh, schön geblockt. Nein! Oh, toll! Torhüter, irgendwas Tier, was du auch bist. Du hast es geschafft. Und jetzt komm, jawohl. Und komm, Tor! Tor, nein! Nachschuss, Tor! Nein, geblockt! Oh mein Gott, ich finde, das Foulen ist einfach der Oberhammer. Das Foulen ist so geil. Das war. Und jetzt. Nein! Scheiße, vorbeigegrätscht! Aber unser Torhüter, Drache, Dings, irgendwas macht das da bravourös. Und wir klären da zum Einwurf. So, weg damit. Nein! Nein! Da ist das Tor! 1:2, aber wir sollten eigentlich das Spiel trotzdem gewinnen, denn es ist ja schon die Nachspielzeit. Zack, bam, Zeit vorbei mit einem Foul. Wir gewinnen das erste Spiel hier 2:1. Ah, redest du etwa mit mir? Jet the Hawk? Natürlich kenne ich dich. Unter all den Sportlern hier strahlst du wie ein Leuchtturm, aber um mich zu beeindrucken, brauchst du mehr als nur Mumm. Hier gibt es einen, der mir auch nur annähernd das Wasser reichen kann. Und das ist Sonic, the Hedgehog. Trainiere hart und dann, und steht hier gar nicht, dann gebe ich dir vielleicht eine Chance. Erhalten Jet, okay. Keine Ahnung, was jetzt das war, aber es war irgendwie interessant. Egal, wir gehen jetzt wieder zurück zum Turniertor und spielen, ja, jetzt das muss ich nicht mehr vorlesen. Wir gehen jetzt ins Halbfinale. Los geht's! Und wir sind jetzt hier im Halbfinale. Schauen wir uns den Gegner an. Team Yilmaz. Und wieder diese auch geile Figuren eigentlich, aber egal. Wir spielen genauso weiter wie beim ersten Spiel. Da haben wir ja gewinnen können. Zwar nur knapp, aber wir haben gewinnen können. Ey, hey, wieso gibt er denn diesen Ball retour? Das wollte ich gar nicht zurückspielen, aber egal. Komm, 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 komm. Einfach aus der Distanz abziehen. Aber die Schüsse gehen immer über das Tor. Also die Distanzschüsse sind eigentlich extrem schwer. Oh, sehr schön, sehr schön, sehr schön. Und jetzt machen wir das dort. Nein, das pinkige Scheißtier blockiert das und. Ah, komm. Foul. Einfach mal foulen. Zack, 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 zack. Nachspielzeit, Schuss. Und wieder nicht in das Tor. Die Geräusche, also, tut mir leid, dass ihr die Geräusche wahrscheinlich nicht hört. Ah, hört, ja. Ihr seht, ich bin einfach so etwas von auf Schweizerdeutsch eingerichtet, anstatt auf Hochdeutsch, dass halt mein Kommentieren nicht so ideal ist auf Hochdeutsch. Aber egal, ihr wollt es oder einer hat es gewünscht, jetzt liegt es, wie gesagt, an euch, ob ihr das wirklich auch weiterhin so möchtet oder wieder zurück auf das Schweizerdeutsch. Ich persönlich ja, bin eigentlich für das Schweizerdeutsche, weil das einfach wirklich ich bin mehr, ja. Aber wenn ihr sagt, nein, mach es auf Hochdeutsch, dann mache ich es natürlich auf Hochdeutsch. Geh rein! Ah! Dann, ja, ihr entscheidet ja da ein wenig, also ihr entscheidet da ja auch mit, ob etwas auf Schweizerdeutsch oder Hochdeutsch gemacht wird. Aber an sich ist ja mein Kanal ein schweizerdeutscher Kanal und kein hochdeutscher Kanal. Hey, wechseln den Spieler an. Was für eine Parade! Was für eine Parade! So, jetzt ist die Nachspielzeit. Wenn wir jetzt ein Tor schießen, wenn wir jetzt ein Tor schießen, dann wird es das gewesen sein. Dann wird es das unser Sieg sein. Nein! Was spielen? Es gibt ja noch kein Offside. Zeit vorbei und jetzt hätte ich das Tor gemacht! Du scheiß Referee! Jetzt gibt es die Nachspielzeit. Mal schauen, was wir da hinbekommen, ob es das Golden Goal gibt oder nicht. Auf jeden Fall, da läuft mein Spiel. Aber lauf doch in den Weg rein und nicht einfach wieder zurück und bam, Tor, jawohl, was für ein Angriff war das denn? Mit der Grätsche den Gegenball abgenommen und dann direkt das Tor erzielt. Schaut euch das an, schießen, reingrätschen und Tor. Was für ein Hammer-Tor war das von meinem Protagonisten V5. So, meine Lady, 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 schieß einfach auf das Tor und Nachschuss und Tor. Nein, Foul, fuck. Also es ist doch extrem spannend für ein sehr einfaches Fußballspiel. Oh, nein! Oh, hey, fuck, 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 fuck. Da muss man wirklich aufpassen und jetzt einfach hoch nach vorne. Ey, nach vorne habe ich gesagt, so, jetzt haben wir unseren Spieler, einen Spieler da und jetzt einfach aus der Distanz und wieder hoffen, jawohl, Nachschuss, nein, wird geblockt. Oh, komm, und jetzt aber, der eigene geht rein und ich mach das Tor. Was für ein Tor war das dann wieder? Direkt an die Unterlatte, an die Kante und rangeschossen und rein. Ein Wembley-Tor fast schon, kann man so sagen. Ah, fuck, scheiße. Komm, einfach mal reingrätschen. Nein, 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 nein. Reingrätschen, jawohl. Was für ein Tackling war das denn? Perfekt. Ja, und jetzt komm, meine Lady, komm. Komm, meine Lady, komm, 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 meine Lady. Ah, scheiß Pass. Komm, aber jetzt. Ah, einfach direkt schießen. Wollte eigentlich reingrätschen. Oh, komm, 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 reingrätschen, jawohl. So, und jetzt rüber zu meinem Spieler passen, jawohl. Nachspielzeit, schießen, kein Hattrick. Komm, komm, nein. Komm rein, jawohl. Wieder rüber zu meinem Spieler. Ich will einen Hattrick, ich will einen Hattrick. Komm, jetzt aber, Hattrick, jawohl, da haben wir den Hattrick. Boah, den wollte ich so unbedingt und wir haben es hinbekommen. Wir haben hier den Hattrick. Einfach mal noch kurz gepasst und dann rein mit dem Ball in das Tor. Hattrick klar gemacht. Wir können das Spiel mit 3:0 für uns gewinnen. Jetzt sind wir im Finale. Das Finale geht sogar 3 Minuten. Und daher habe ich zum Glück direkt entschieden, um da einfach fortzufahren. Und wir spielen hier gegen die Uruguayaner, oder wie man, ja, sagt man, glaube ich, oder nicht? Ich denke schon. Egal, wir sind auf jeden Fall im Finale und da schauen wir nochmals unsere Mannschaft an. Ich bin auf die Torhüter, die Figuren, schaut euch die an, wie heißen die überhaupt? Wer das weiß, wie die heißen, soll doch das unten in die Kommentare schreiben, damit man weiß, wie auch diese Torhüter eigentlich heißen, diese Figuren. Aber wir müssen jetzt das Finale unbedingt gewinnen. Unbedingt gewinnen. Wir dürfen das nicht verlieren. Wir dürfen das einfach nicht verlieren. Wir haben so souverän eigentlich das ganze Turnier, also die zwei Dings da gemacht. Komm, Tor, Schuss! Nein! An die Latte. Und dann hält dieses Scheißding da. Komm, rein, Schuss, Tor! Jawohl, hier haben wir das 1:0. Ein Sweaty-Tor bei Mario und Sonic. Oh, und jetzt das 2:0. Nein, aber jetzt Foul. Das Spiel macht so Spaß. Das macht solch einen Spaß. Ich glaube das nicht. Also ich denke mir, wenn man da zu zwei, zu dritt oder zu vier und weiß ich wie viel wäre, das würde so viel mehr Spaß machen. Besonders weil das Foulen, das ist so extrem. Nein, nein, nein! Einfach mal, ja, nichts hinbekommen, der Gegner. Also ja, so kann man natürlich ein Spiel auch gewinnen. Besonders wenn solch ein Schuss noch reingeht. Meine Fresse, wie geil. Wie geil. Zuerst der Gegner vergibt eine hundertprozentige Chance und wir machen da einen ultimativ geilen Treffer oben links in das Lattenkreuz rein. Der rennt einfach da durch. Egal, foulen wir. Einfach foulen. Aber die Freistöße, die sind eigentlich meistens noch recht gefährlich. Nein! Nein! Dazu ein Spieler, der ist frei und abdrücken und hoffen, nein, und foulen wir. Wieder ein Foul. Da kann man natürlich foulen, da ist es nicht so gefährlich wie vor dem eigenen Tor. Da ist es um einiges gefährlicher. Aber jetzt haben wir ein Problem. Oh, zum. Wow. Das war jetzt aber eine extrem heikle Situation. Komm, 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 komm. Ey, ich weiß nicht, wie. Oh, schön gemacht und jetzt das Tor. Jawohl, da haben wir das Tor. Das 3:1. Wieder glücklich entstanden. Also wieder eigentlich das erste Mal, wo es glücklich entstanden ist. Aber perfekt abgeschlossen. Ja, du kannst da hinten herumlaufen, herumdribbeln. Das ist mir scheißegal. Wirst du einfach mal gefoult. Oh, das hat mich jetzt hässlich gemacht. So wie in FIFA. Die Leute, die da einfach immer hin und her laufen. Und das war es. Wir gewinnen das Finale mit 3:1. Da haben wir uns auf der Treppe, auf dem Podest, besser gesagt nicht auf einer Treppe, auf dem Podest. Wir gewinnen Fußball. Sehr schön. Das heißt, es gibt wieder extrem viele Münzen, die man anwenden kann für den Kaugummiautomaten. Aber dazu ja wird es vielleicht eine eigene Folge geben und das müsst ihr mir sagen mit einem Kommentar unten zu diesem Video, ob ihr wirklich mal so noch eine Pack-Opening da von Mario und Sonic bei den Olympischen Spielen sehen möchtet. Einfach hinschreiben unten in die Kommentare da Hashtag, was ist das, Kaugummi-Opening. Keine Ahnung, wie man dem sagen will, aber da haben wir mal, oh, grüne Fußballbekleidung. Neue Herausforderer? Ach, jetzt kommt dieser Chat. Nicht schlecht, jede Medaille ist eine wohlverdiente Belohnung. Und diese Belohnung werden bald die Babylon Rogues besitzen. Ich fordere dich im Fußball heraus. Was für ein geiler Zusatz. Dafür, smash den fucking Like-Button. Smash den fucking Like-Button. Wir haben hier einfach mal ein Gastmatch, Team-Chat. Oh mein Gott, schaut euch die Spieler an. Ja, das wird jetzt extrem schwer. Aber natürlich gebe ich wieder für euch mein Bestes. Und jetzt hoffen wir, dass wir das Zusatzspiel auch gewinnen können. Oh, die gehen aber aggressiver ran. Die gehen aber einiges aggressiver ran. Aber wir können das Tor schießen und. Nein! Da ist ja Mr. Egg im Tor. Und jetzt schießen wir, komm! Nein! Komm rein, grätschen! Oh, schaut euch das an, der Robo Sonic da hat ein Riesentempo, da kommt man gar nicht hinterher. Und, oh, perfekt Ball abgenommen, aber wieder die scheiß Pässe, aber da, nein, jawohl, perfekt, sehr schön, komm, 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 komm. Und jetzt haben wir den Platz, jetzt sind wir alleine unterwegs, wir sind alleine unterwegs und jetzt schießen wir und nein, Latte, Einwurf, wieder viel für Yoshi und da hat er dann, nein, oh, fuck, schön, sehr schön, jawohl, so, rüber, zack, rüber, jawohl. Etwas genauer spielen. Ey, lauf da, so, rüber, jawohl. Komm, und jetzt zu meinem Spieler und jetzt schießen wir, wird geblockt, schade. Aber das ist ein ganz anderes Spiel, das ist jetzt ein ganz anderes Spiel. Da, rüber, zack, Flanken und schießen und Tor. Nein, das wird geblockt. Ach, komm, und jetzt zu meinem Spieler, reinflanken und Volley. Nein, was wäre das für ein Tor gewesen? Oh, schön, und jetzt passen wir zu meinem Spieler. Jawohl, komm, lauf, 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 lauf. Schieß, mach das Tor. Nein, au, fuck. Aber wieso? Die haben einfach Mr. Egg hier im Tor. Das ist unglaublich. Hey, komm, jetzt. Hey, da muss man foulen. Die sind so langsam, meine Spieler. Da merkt man das. Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, fuck. Hier ist es 1:0. Wie geil wurde das gespielt. Und wie geil verwertet hier vom Situ. Schaut euch das an. Annahme, Drehung, Schuss. Unter die Latte, keine Chance für meinen Torhüter oder das irgendwie zu verteidigen. Jetzt sind wir auf jeden Fall das erste Mal mit einem Tor im Rückstand. Und das heißt, wir. Geh doch! Da! So, jetzt aber. Komm, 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 komm. Jawohl, komm, Pass rüber. Und Schuss und Tor! Jawohl, direkte Antwort hier von meinem Team mit Wi-Fi, meinem Protagonisten, der den Ausgleich erzielt. Und wie geil hat er den erzielt? Zack, rein. Perfekt. Wir müssen da die. Nein, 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 nein! Nicht wieder das Gleiche! Immer das Gleiche machen die! Das ist so billig! Das ist eine billige Taktik hier in dem Spiel. Das ist eine scheiß billige Taktik im Spiel. Also das Foulen, das man eigentlich wollte, das kann man hier gegen die wieder nicht mehr nutzen. So, komm, jetzt müssen wir schnell sein. Jetzt müssen wir das hinbekommen. So, Pass rüber. Jawohl, und jetzt schießen wir. Nein, wird geblockt. Oh, komm, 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 geh rein. Geh, doch an. Nein, wir verlieren. Nein, wir verlieren tatsächlich hier. Jetzt schaut euch das an. Ja, ey, lauf einfach. Ey, das ist doch ein Witz. Schaut euch, ey, lauft einfach herum, das ist wie in FIFA fast. Oh mein Gott, ja, okay, wir haben verloren, das Special Match. Schade, sehr schade. Trotzdem hoffe ich, euch hat es gefallen. Ihr zeigt das mir mit einem Daumen nach oben. Mal schauen, gibt es irgendwas hier? Nein, gibt es nicht. Schade, wir haben dieses Special Match verloren, aber wegen zweimal das gleiche Tor kassiert. Es war billig vom CPU gemacht. Aber nun ja, so ist halt auch Fußball bei Mario und Sonic in Rio 2016. Dem Gast unterlegen, ja, fick dich. Arsch. Auf jeden Fall danke für das Zuschauen und ich hoffe, keine Ahnung mehr, was ich sagen wollte. Deswegen nochmals danke für das Zuschauen. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Ey, das gibt's doch nicht, es kommt schon der zweite Blaue in die Runde. Ciao, ciao. Ja, Rob ist okay. Yes! Also Rob, das ist jetzt wirklich Glück gewesen, dass zwei Blaue kommen, gell? Überhaupt nicht. Oh. Mario Kart Nein, ich bin hat dafür. nichts mit Glück zu.